Neu und nur für zwei Wochen. Der StarFM Breakfast Club mit Frankens Erotikstar Nummer 1, Samira Sammer. Jochen wird den Labdance machen, ich werde betanzt werden und ich habe mich dementsprechend ausgerüstet. Scheiße. Achso, ich muss auch breitbeinig machen. Dann machst du jetzt auf den Manker oder was? Wenn du vielleicht nicht abgeschränkt bist. Da hat aber jemand Erfahrung. Ich habe noch mehr vorgesorgt. Mockere Stung ist immer weg. Sicherheit geht vor. So machen wir das. Und wir drehen dann erstmal eine Runde. Und dann probieren wir ganz elegant. Unser Fuß zwischen die Beine des Mannes zu stellen. Wir fahren mit der Hand vom Fuß über den Körper nach oben. Ja? Okay. Also einmal rund. Einmal rund. Also ich brauche Musik. Ich brauche Musik. Ich bin schon direkt schon. Können wir nach vorne hin. Dramatische Stung. Wie geht's damit? Ja? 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 Der wird hier kommen Ich muss den Fuß nicht so gerade durchstrecken Aber sonst könntest du das natürlich Aber wenn ich das so mache, dann hätte sie mein Knie im Gesicht Das ist ja auch nicht so... Einmal geht noch, das will ich noch 10 Punkte jocken Wenn man hier auf dem Betanz sitzt, ja? Ja? Wir bewegen den Popo, wir machen die Acht Die Acht? Das ist ein Kreis, was du machst Das ist einfach vorne nach hinten schon, oder? Ne, wir machen nicht so und wir machen auch kein Gulasch Wir machen die Acht Das ist schon mal sehr... Die ist so... Ach so, und liegen da? Ja, und viele machen immer... Okay, ich mache eine Acht Oder? Nein, das machen wir nicht Wir machen die Acht Also ich setze mich auf sie drauf und mache die Acht Ja, mach die Acht Dann ist die Acht Und setze dich vielleicht nicht ganz auf mich da Und jetzt mache ich die Acht Ich kann da eins machen Hier ist die Bewegung Das ist gar nicht so einfach Aber ich will ja auch den Julian jetzt nicht hier angeilen, ne? Alles gut Das kann die schon einem beibringen Meldet euch an auf starfm.de Neu und nur für zwei Wochen Der Star-FM Breakfast Club Mit Frankens Erotikstar Nummer 1 Samira Sammer